So eine Scheiße, jetzt muss ich Tee trinken, weil Schlaftabletten und Rotwein leer sind. Das regt mich aber auf, du. Hör mir auf, du. Brauchen wir gar nicht von Anfang. Obwohl. Doch. Veganer, oder? Und immer diese Mautkontrollen. Wir haben die Schnauze voll. Das ist 6 Euro, kostet jetzt ein Nachtunterhemd, das sind 12 Mark. Oder 800 Yen. Ich kann heute nicht. Ich werde vom System unterdrückt. Twitter ich und lebe nicht zurück, denn seitdem meine Frau mich verließ, ist mir klar. Die Politik hat versagt, die Medien lügen, aber ich durchschaue den Trick. Wenn du mir sagst, ich soll nicht alles glauben, glaub ich dir nicht. Ich gucke jeden Tag Fernsehen bis 20:04 Uhr. Zu warten, dass es aufhört, mich zu manipulieren. Wach doch auf, ich sag nur NSA, AKW, CDU, ARD und TKKG. Und mit ernsten Worten sag ich, meine erstgeborenen Backen waren cool, aber dann sind sie Kommerz geworden. Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole. Was ist los mit den Behörden los? Hab ich recht? ACAB außer Sherlock. Hab ich recht? Wie weit gehen die da oben noch? Hab ich recht? ACAB außer Robocop. Hab ich recht? Ich habe das Recht, mich zu beschweren. Alle Gesetzeszeilen, außer das Recht zu schweigen. Wie bitte? Außer das Recht zu schweigen. Jetzt mal ganz im Ernst. Obama. Oder? Und immer dieser 70er-Trend, ich bin ein friedlicher Mensch, aber Mörder sollten alle einen qualvollen Tod sterben, Damit sie ihre Lektion lehren. Probieren geht über Studieren. Ich habe jetzt 5 Jahre Politik probiert und Bücher gemieden. Meine sachliche Problemanalyse ergibt, Bringt es Führungseliten in die Bürokratie. gegen die Bullen wird es Zeit, die Faust zu erheben, wenn sie noch einmal meine Kinder das Raum verwehren. Ja, ich habe ein Problem mit Autoritäten, ich kann es nicht buchstabieren, denn ich vertraue keine Lehrer. Für mich sind Leute, die Uniformen tragen, feiger Schmutz rufen ich und meine Freunde im schwarzen Einheitslohn. Kaliber 69, Ficke den Staat, Doppelkorn und mindestens triple Moral. Puck! Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole mich nur ungern. Was? Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole. Was ist bloß mit den Behörden los? Hab ich recht? ACAB außer Sherlock Holmes. Hab ich recht? Wie weit gehen die da oben? Hab ich recht? ACAB außer Robocop. Hab ich recht? Ich habe das Recht, mich zu beschweren. Ich kenn alle Gesetzeszeilen, außer das Recht zu schweigen. Wie bitte? Außer das Recht zu schweigen. Und ich sag das nicht noch einmal. Ja gut, einmal noch. Okay. Ich wiederhole mich nur ungern. Was? Ich wiederhole mich nur ungern. Und dagegen. Ich wiederhole mich nur ungern. Wie bitte? Ich wiederhole. Was ist bloß mit den Behörden los? Hab ich recht? ACAB außer Sherlock Holmes. Hab ich recht? Wie weit gehen die da oben noch? Hab ich recht? ACAB außer Robocop. Hab ich recht? Ich habe das Recht, mich zu beschweren. Ich kenn alle Gesetzeszeilen, außer das Recht zu schweigen. Außer das Recht zu schweigen. Psst, wie bitte? Ich wiederhole mich nur ungern. Ach so. Und ich muss mich ja echt mal beschweren, diese behinderten Krankheiten, dass meine Stimme so abkackt heute. Ja, das ist traurig. Das ist echt, Also echt, diese Wissenschaftler sollen mal bessere Heilmittel muss mal erfinden. mehr Schlaftabletten rein in Rotwein. Ja, dann würde ich sagen, ich gehe nochmal. Sonst wirkt das nicht, das Problem. Vielleicht finde ich ja noch welche. Ja, tu das mal.